Hallo ihr Lieben, heute machen wir den berühmten nassen Schokoladenkuchen. Auf Türkisch heißt er ıslak kek, saftig wie ein Brownie und einfach in der Zubereitung. Dafür brauchen wir 250 Gramm Mehl, 4 Eier Größe M, eine Packung Vanillezucker, eine Packung Backpulver, 200 ml Rapsöl und 200 ml Milch. Und wenn euch unser Video gefällt, schaut euch gerne auch unsere anderen Rezepte an und hinterlasst uns gerne ein Abonnement. 200 Gramm Zucker, 30 Gramm Backkakao. Und für die Soße 30 Gramm Backkakao, 100 ml Rapsöl, 200 Gramm Zucker und 400 ml Milch. Für die Dekoration jeweils ca. 2 Esslöffel getrocknete gehackte Erdbeeren, gehackte Pistazien, Kokosraspeln und gehackte Mandeln. Zuerst gebe ich die Eier, den Zucker und den Vanillezucker in meine Rührschüssel und verrühre dann alles ca. 5 Minuten, bis die Masse sich mindestens verdoppelt hat. Für weitere leckere Rezepte von uns schaut gerne in unserer Playlist vorbei. Diese verlinken wir euch jetzt rechts oben. Jetzt gebe ich das Öl und die Milch hinzu und vermische alles kurz. Die Zutaten und weitere Informationen findet ihr unten in der Videobeschreibung. Danach siebe ich das Backpulver und Mehl hinein. Und nun kommt der Backkakao mit dazu. Dies vermische ich nun mit dem Teigschaber, bis sich die Masse verbunden hat und die Konsistenz genau so aussieht, wie ich es euch gleich zeige. Meine Backform hat die Maße 40 x 27 cm und ich habe sie mit ein wenig Öl eingepinselt. Den Teig gebe ich einfach hinein und er verteilt sich dann gleichmäßig von selbst. Nun backe ich im vorgeheizten Ofen bei 180 Grad Ober- und Unterhitze für 25 bis 30 Minuten. Und während der Kuchen im Ofen ist, kümmern wir uns um die Soße. Dafür gebe ich alle Zutaten nacheinander in einen Topf, Milch, Zucker, Backkakao und das Öl. Und nun wird unter Rühren die Soße aufgekocht. Sobald der Kuchen lauwarm abgekühlt ist, schneide ich ihn danach in Stücke. Bei mir sind es dann 18 Stück geworden. Jetzt nehme ich einen Schaschlikspieß und steche damit bis zum Boden des Kuchens ein. Dies dient der Soße dazu, dass sie sich besser verteilen kann und sich der Kuchen damit füllt. Danach gebe ich die warme Soße darüber. Der Kuchen braucht nun ca. 2 bis 3 Stunden zum Einziehen der Soße. Danach dekoriere ich die einzelnen Stücke mit den Toppings. Hier könnt ihr die Toppings eurer Wahl benutzen,
zum Beispiel klein geschnittenes Obst oder auch Schokolade. Wer den Kuchen noch saftiger genießen möchte, kann gerne noch 100 ml mehr Milch zur Soße geben. Die Zutaten und weitere Informationen findet ihr unten in der Videobeschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, freuen wir uns über einen Daumen nach oben und ein Abonnement. Bis zum nächsten Video.